Vanya, Vanya, du bist ein Schelm. Ein Bär bin ich. Genau wie du, Bauer. Du hast ihm das Fell ganz richtig über seine Ohren gezogen. Na, Frau, was sagst du? Vanya, Vanya, ein Teufel steckt in dir. Ein Teufel. Nur einer? Ein Dutzend reicht nicht. Eingebläut in all den Jahren, Mütterchen. Und der Wirt, hat er am Ende immer noch geglaubt, er ist ein Bär? Nicht einen Krümel ließen sie zurück, die munteren Gäste. Und keinen Tropfen. Sogar das Geschirr und die Bestecks haben sie mit heimgenommen. Na, was soll ein Bär mit solchen Sachen, meinten sie. Och, war das ein Fest. Der Wirt, als er dann nüchtern war, hat dich gewiss verflucht. Solch einen Fluch hast du deinen Lebtag nicht gehört. Er tobte und schrie und verwünschte mich und sich und alle, die ihn ausgenommen hatten, und lief zum Zaren. Recht geschieht der Söhnchen, rechtschaffene Leute so zum Narren zu machen. Geschwätz, was weißt du von Rechtschaffenheit und Wirten? Sag, Vanya, ließ der Zar dich seine Knute spüren? Ach, was? Schon in der Früh war ich bei ihm, bevor der Wirt gelaufen kam. War ihm doch das Märchen schuldig. Und das erzählte ich ihm. Das Märchen vom Bären, dem Schankwirt und mir. Und unser Zar? Gelacht hat er. Und als der Wirt dann schließlich kam, hat er ihn ausgelacht. Du bist im Zorn, zürnst dem Soldatenwirt, das verstehe ich nicht. Wie? Sollte ich nicht, Väterchen Zar? Erst macht er mich ganz betrunken. Mit deinem Schnaps. Ja, und dann war ich plötzlich nicht mehr ich. Ein Bär war ich. Verwandelt hat er mich, der Teufel, in einen Bären. Bist du ganz sicher? Du warst von Schnaps voll. Ein Bär war ich, gewiss. Und alle waren Bären, Wölfe. Schafe. Und soffen, fraßen. All mein Hab und Gut und ohne nur ein einziges Kopäckchen zu berappen. Gegen Klugheit ist kein Kraut gewachsen, Wirt. Und Dummheit hat schon immer Geld gekostet. Geh, schaff dir eine neue Habe, wie ich dich kenne. Fällt dir das nicht schwer? Und der Soldat? Den überlass nur mir. Auspeitschen muss man ihn. Das lass meine Sorge sein. Geh! Hey, Ivan. Hier bin ich. Du hast großen Appetit. Manchmal. Auf eine schöne, lange, scharfe Peitsche scheint's. Nicht unbedingt. Du bist mir fast zu klug. Och, gemessen an der Klugheit eines Zaren, da bin ich ein kleines Licht. Das will ich prüfen. Trink mit mir Tee. Dein Tee ist heiß. Na? Ah, hast du nichts Besseres, Zar? Tee. Verbrenn dir nicht den Mund. Sag mal, wie machst du das, den Wirt verwandeln in einen Bär? Zeig mir auch so ein Stückchen, so einen schönen Schwindel. Ich befehle es. Das ist schwierig. Ich fürchte, Zar... Ich mag bisweilen Schwindelmärchen. Ich weiß. Wie spät ist es? Warum musst du das wissen? So gegen... Ah, mir scheint, die Glocke schlägt gerade eins. Genau die rechte Zeit. Die rechte Zeit? Wofür? Hörst du die Glocke, Zar? Sie kündet eine Sintflut an. Eine Sintflut? Eine Sintflut, Zar! Wasser dringt in den Palast. Dort, durch die Türen, durch die Fenster. Eine Überschwemmung. Was?
Durch diese Fenster? Ivan! Zar, rette dich! Das Wasser wird dich gleich verschlingen! Ivan! Das Wasser! Woher kommt das viele Wasser? Ivan! Ivan! Wo bist du? Ja! Hier in den Fluten! Zar! Ivan! Rette mich! Ich krieg keine Luft. Das Wasser dringt mir in den Mund. Füllt meinen Magen, meine Eingeweide. Du musst schwimmen, Zar. Schwimmen wie ein Fisch. Wo bist du? Ivan! Ivan, oh Gott! Hier! Agi! Hier bin ich, Väterchen. Du bist ein Fisch. Wie du? Agi! Hab keine Angst. Schwimm immer hinter mir. Durch dieses Fenster. Aus diesem Palast ins freie Wasser. Lass uns treiben, schweben, schwimmen. Ja, nur hinaus, hinaus. Sonst stürzen uns die Wände auf den Kopf. Kannst du mich sehen, Ivan? Freilich. Schwimm mir nach links, Agi. Ja. Sonst gehst du nach dem Fischer dort ins Netz. So einen Hechtfinger noch nie! Okay! Ivan! Das Netz hält mich schon längst gefangen! Bist du ins Garn gegangen, Väterchen? Ja, ganz ohne Zweifel. Wir müssen sterben, Zar. Sterbe! Gleich wird uns der Fischer packen und das Messer nehmen und ab ist das Köpfchen von uns prächtigen Fischlein. Ivan! Okay, wo hast du nur dein Köpfchen? Hast du es verloren? Treibst in dem großen Kessel ohne Haut und Schuppen? Stumm wie ein Fisch, und alles, was noch von dir bleibt, wird eine bleiche Gräte sein. Hey, Väterchen, ist dir nicht gut? Du schnappst nach Luft, als wärst du ein Fisch, der aus Versehen aufs Land geraten ist bei einer Überschwemmung. Ja, ein Fisch. Ich bin ein Fisch. Du? Hey, der Zar bist du. Der Zar Agay. Und du, Ivan? Bist du ein Fisch? Ein Fisch? Vielleicht. Vielleicht bist du ein Fisch und ich ein Fisch. Ich bin ins Garn gegangen. Kopflos war ich. Ja. Ja. Verrat mir doch, wer hat für mich gedacht, als ich den Kopf verlor? Gesetz den Fall. Ich. Wer sonst? Ja. Nicht einem Fischer ging ich in die Netze. Dir bin ich ins Garn gegangen, Ivan. Du hast mir den Kopf genommen, du hast für mich gedacht. Die Sintflut war dein Werk, das Wasser und das Netz. Das alles hast du mir hierher gezaubert. Ein Märchen sollte ich dir erzählen. Erzählen, ja, doch niemals zaubern. Hexerei hier treiben mit mir. Auf der Stelle scherst du dich davon, aus diesem Saal, aus dem Palast, aus meinem Reich! Wie ihr befehlt, ihr seid der Zar. Der bin ich! Niemand in meinem Reiche soll es wagen, dich auch nur aufzunehmen in sein Haus, dir Nahrung, Obdach zu gewähren, bei Strafe seines Lebens! Niemand! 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 Oh,
Wanjuschka. Wanjuschka, was hast du angestellt? So ein Unglück. Jegoruschka, hast du gehört? Der Zar, er wird uns töten lassen. Geschwätz, uns töten lassen. Was glaubst denn du, wie viele Tage Iwan schon von Moskau unterwegs ist? Und wie viele Nächte seit dem Herbst? Denkst du, er ist geschwommen wie der Zar? Oder geflogen? Der Zar, der ist weit. Da sitzt Vanya. Halb erfroren. Doch er lebt, lacht und füttert uns mit Märchen. Märchen. Der Zar wird diesen Streich, den Iwan ihm gespielt, den wird er nicht vergessen. Vanjuschka, Vanya sagt der Alten, dass das ein Märchen war. Ein Märchen, das du ausgedacht hast. Sag's ihr schon. Sie ängstigt sich, läuft noch zum Popen womöglich und verpetzt dich. Ein Märchen? Ganz bestimmt, es war ein Märchenmütterchen, was ich erzählt. Ich weiß nicht. Glaubst du, er hat das Zeug, sich mit dem Zaren anzulegen? Sieh ihn doch an. Ich weiß nicht. Ach, ich weiß nicht, ob so ein Märchen froh macht oder traurig. Am Ende kostet es dich Kopf und Kragen. Und uns auch. Kopf und Kragen, was ist schon unser Leben wert? Du richtest ihm ein Lager für die Nacht. Iwan soll bleiben, solange er will. Oh Gott. Ach, Vanjuschka. Entweder bist du ein Weiser oder ein Narr. Mich aber hast du froh gemacht. Hey, dir kommen die Tränen. Das kommt von deinem Märchen. Die bringen meiner armen Bauernseele Glück und dem Verstand Gedanken. Was den Zaren verdrießt, bringt dem Volk Erbauung. Und ehe du weiterziehst morgen, in einer Woche oder einen Monat, such dir aus, was dir gefällt und was du brauchst auf deiner Wanderschaft über die sieben Flüsse. Ich habe alles. Trotzdem danke ich dir. Was hast du schon? Den geflickten Pelz und eine Mütze voller Löcher. Mir reicht's. Ich habe doch keinen schlechten Tausch gemacht, oder? Da hast du recht. Nur merke dir, erzähle deine Märchen keinem, der dir nicht vorher zu essen gibt. Denn nur von Märchen wird keiner satt. Du sagst es, Bauer. Nur von Märchen wird keiner satt.